Montage eines Rhinus Sportschalldämpfers ist das Rohr des serienmäßigen Endschalldämpfers zwischen Vor- und Endschalldämpfer zu durchtrennen. Dann werden die Aufhängegummis ausgehängt, die Querstrebe demontiert und der serienmäßige Endschalldämpfer abgenommen. Als nächstes das Hitzeschutzblech über dem Endschalldämpfer entfernen. Den Serienkarosseriehalter abmontieren und den Rhinus-Karosseriehalter daran befestigen. Das Hitzeschutzblech sowie die Querstrebe wieder anbringen. Mit Hilfe des Adapters kann der Sportschalldämpfer schließlich auf das durchgetrennte serienmäßige Rohr aufgeschoben und in den Aufhängegummis eingehängt werden. Die Rhinus-Endrohre aufschieben, einrichten und mittels Drehmomentschlüssel mit 28 Newtonmeter festziehen. Danach den Sportschalldämpfer ausrichten, die Schraube mittels Drehmomentschlüssel mit 55 Newtonmeter anziehen. Für eine genaue Überprüfung aller Bauteile auf deren Funktion nun den Motor anlassen und im betriebswarmen Zustand noch einmal deren Freigängigkeit kontrollieren.